Vor 80 Jahren eroberte eine außergewöhnliche Show das Eis. Ein Meisterwerk, das die Herzen der Zuschauer höher schlagen ließ und Champions ins Rampenlicht stellte. Die Welt drehte sich weiter, aber das Phänomen Holiday on Ice blieb bestehen. Die Magie des Eises. Der Pulsschlag der Musik. Der Jubel der Massen. Der Rausch der Geschwindigkeit. Die Perfektion des Sports. Atemberaubende Momente. Ein Ort, an dem die Freude niemals endet. Der Spaß nie aufhört und Erinnerungen für die Ewigkeit entstehen. Holiday on Ice feiert 80 Jahre. May this holiday never end. May this holiday never end. Die Perfektion des Sports. szereg